So, Leute, wir haben jetzt hier von AEG Lavamat eine Waschmaschine. Sobald man den Wasserhahn aufdreht, ist es halt so, dass das Wasser durchgehend wieder abgepumpt wird. Das heißt, die Pumpe funktioniert. Ziel ist es, da herauszufinden, woran es liegt. Ich vermute an dem Magnetventil. Ja, dann machen wir das mal jetzt auf und dann checken wir mal ab. So, den hier einfach per Hand erstmal rausdrehen von hier aus. Jetzt haben wir hier zwei Schrauben, um den Deckel abzubekommen. 1, 2. Check mal so ein bisschen weg. So. Jetzt ist genau das hier der Magnetventil. Der schaltet dann, wenn die Steuerung sagt, auf und zu ist zu. So. Dann gibt es hier noch einen Druckschalter. So, aber dass der kaputt ist, ist so selten. Die Wahrscheinlichkeit liegt viel mehr an diesem Magnetventil. Also tauschen wir den jetzt aus. Mal sehen, ob wir das hinkriegen. Seid sicher, dass der Stromstecker gezogen ist. Und dann gibt es hier in der Regel 3 Kabel. Einmal braun, einmal blau. Da gibt es immer so einen Pin. So, seht ihr den Pin? So, der muss hochgedrückt werden. Dann kommt der erste schon mal raus. Hochdrücken der zweite und dann der schwarze. So, als nächstes entfernen wir erstmal diesen Schlauch. Dafür brauchen wir eine Zange. So. Klammer gelockert, nach hinten gezogen. So, jetzt kann ich das Ganze als bündig, das sieht man hier an den Klammern, seht ihr hier diese Auskerbungen? Das heißt, wenn ich den drehe, sind diese Auskerbungen, die oben und unten sind, dann auf der rechten Seite und dann kommt der Magnetventil dann raus. So, kannst du mal kurz halten, Papa? So. Ach, ich brauche einen Schraubenzieher. Ich nehme hier so ein Buttermesser, geht auch. Der hat hier so 2 Pins. So. Nein, so jetzt kann man den drehen. Dann kommt der nämlich raus. Komm her. So. Jetzt ziehe ich die Schläuche raus. Mit Drehbewegungen. Das ist mein alter Magnetventil. Jetzt haben wir hier als das neue bestellt. In der Hoffnung, dass der hält. Sieht 1:1 identisch aus. Ja, wenn man es richtig hält. 3 Eingänge. Ja, dann drücken wir uns mal die Daumen, dass das funktioniert. Ich baue den mal schnell ein und dann gucken wir weiter. Erster Schlauch ist drin. Der zweite Schlauch ist jetzt auch drin.
hier haben wir diese Pins, die ich dann eben weggedrückt habe, damit ich das als Ganzes umdrehen kann. Also, dann setzen wir den ein. So, und drehen dann ganz normal wieder zurück und dann rastet der auch ein. So, jetzt haben wir die 3 Kabel. Schwarze Kabel, man kann die auch gar nicht verkehrt rum reinsetzen. Das geht nicht. Die Pins sind auch so ausgelegt, also nicht mit Gewalt. Konzentriert euch, fangen wir erstmal sonst mit dem hier an. So, der erste ist drin. Nun der zweite. So, jetzt muss ich den schwarzen noch reinsetzen. Der schwarze will nicht rein. Habe ich den verkehrt rum eingesetzt? Ja, no. Komm schon. So, jetzt sitzt der auch. Alle 3 sind drin. Jetzt machen wir den Schlauch hier gleich wieder dran und dann starten wir mal die Maschine. Mal sehen, ob wir Glück haben. So, jetzt haben wir die Maschine eingeschaltet, wissen, dass da das Wasser auf ist und ich höre schon mal heraus, dass das Wasser nicht mehr reinfließt. Das heißt, dieser Magnetventil ist jetzt erstmal zu. Das klingt gut, weil bisher war es halt immer so, dass der immer wieder am Arbeiten war und in der letzten Minute, da sagt das Steuergerät, da ist noch Wasser drin. Er versucht dann die ganze Zeit abzupumpen. Also zieht das Wasser und haut es direkt wieder raus. Und es kam nie zu einem Ende. Aktuell höre ich, wie gesagt, kein Wasserrauschen. Maschine ist an. Neuer Wasserventil ist dran. Wir werden jetzt mal hier einen kleinen 20-Minuten-Programm jetzt starten. Tun gleich noch ein bisschen was rein, aber ja, da habe ich null Ahnung, wo da jetzt Spielmittel reinkommt. Keine Ahnung, vielleicht habt ihr Tipps oder Ideen. Ich nehme einfach die goldene Mitte dann. Papa, ne? Nimm einfach die goldene Mitte. Hier tun wir was rein und dann die Wäsche rein und dann testen wir das. So, Papa meint so ein bisschen so ein kleiner halber Glas rein. Und dann checken wir mal ab. Das ist jetzt drin. Minutenzahl passt auch. Ich starte mal die Maschine. Jetzt muss er Wasser ziehen. Ich höre schon. Wasserventil arbeitet und zieht jetzt gerade Wasser rein. Wir haben keine Fehlermeldung. Nada. Das sieht schon mal gut aus. Bei dem Magnetventil sieht es dann nämlich so aus, dass jeder Hersteller seinen eigenen hat. Die sehen zwar optisch alle gleich aus, aber orientiert euch an der Herstellernummer. Ganz wichtig. Jetzt sprüht das Wasser rein. Und wieder zu. Ey, so muss es klingen. Jetzt warten wir mal die 20 Minuten ab. Und dann geht's weiter. Hier an diesem Magnetventil ist immer so ein kleiner Chip drin. So, damit steuert das Steuergerät diesen Magnetventil. Und der ist tatsächlich verbrannt. Der ist schwarz. Seht ihr? Die hätten auch nur das für 2-3 Euro verkaufen können. Und ich gehe davon aus, dass der Ventil immer noch arbeitet. Stattdessen verkaufen sie das ganze Element für 45 Euro. Ja, gewusst wie, ne? So, jetzt haben wir ungefähr die Hälfte hinter uns. Wir liegen bei 10 Minuten. Maschine arbeitet wunderbar.
1A, so muss es sein. Gleich kommt die Stunde der Wahrheit. Auf Minute 1, wenn er gleich da ist, der pumpt jetzt langsam schon mal ab, macht seine letzten Drehungen. Es sammelt sich dann hoffentlich kein Wasser mehr im unteren Bereich der Waschmaschine. Mann, bin ich gerade total gespannt und ich kann es kaum erwarten. Bis jetzt noch keine Fehlermeldung. Es blinkt so ein Ad-Zeichen, also so, dass die Maschine quasi dreht. Man hört sie kaum. Ist eine tolle Maschine und aus dem Grund wollten wir sie jetzt reparieren und keine neue kaufen für 500-600 Euro. So, ganzer Aufwand 10, 15 Minuten, 10 Minuten im Internet ein bisschen recherchiert. Ja. Kosten liegen bei 45 Euro. Magnetventil. Und wenn alles wunderbar gleich läuft und er schaltet auf 0 Ende, dann haben wir gewonnen. İnternete yükleyeceğim baba. İnternete yüklüyorum. Makine tamir ettim diyorum. Herkes beni makineci zannediyor. Ben ne anlarım makinede? Es geht gleich los! Komm schon! Gleich. Das sind die letzten Umdrehungen. Mann, wie lange kann so eine Minute mal dauern? Krass, ja. Papa. 1 Minute. Gefühlt stehe ich schon 10 Minuten hier. Ja. Laut Echtzeituhr haben wir 20 Minuten tatsächlich um. So, jetzt bleibt er stehen. Es muss auf 0 gehen oder Ende. Boah, komm schon. Da ist noch ein Schlüssel dran. Und dieses Schlüsselsymbol muss gleich weg sein. Dann haben wir eine Maschine, die wunderbar läuft. Und hält bestimmt mal die nächsten 5 bis 10 Jahre wieder. Na nur, komm schon. Ihr seid live mit dabei. Ach, komm, bitte, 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 bitte. Was passiert gleich nach der 1? Ich höre aber auf jeden Fall kein Wasser mehr reinfließen. Das ist ein sehr gutes Zeichen. Komm schon, komm schon. Puh, ich wusste gar nicht, dass das so spannend wird, ey. Also ich stand wirklich noch nie wirklich so lange vor einer Waschmaschine. Ja, komm, mach was. Tu was. Muss man immer 1 Minute oder 2 nochmal oben drauf warten, bis er sich final schaltet? Ha! Er ist auf 0 geschaltet. Jetzt? Kein Schlüssel mehr. Jetzt, warte, geht's auf? Guck mal. Nein. Doch, geht auf. Ist fertig. Ja, fühlt sich super an. So muss das sein. Ja. Daumen hoch, wenn es euch gefallen hat. Dankeschön.